nicht, wenn also weil das nicht verstehen, dann muss ich jetzt zum Ausweisen. Wenn Sie Fotos machen wollt oder so, ist man einfach kurz mal weggehen. Eigene Fotosession. Da sind Knie gehen dabei.
großen Applaus noch an die Familie, Ja. die das ermöglicht. Danke für die Wohnung, für den Balkon, Den Saft. für den Saft, für den Sonnenschein. Dankeschön. Bitte? Ja.